die Zeit war wirklich spannend. Also, und ich kann nur sagen, wenn Sie das erlebt, man kann uns darum beneiden, dass wir diese Zeit erlebt haben, weil das eine sehr freie Zeit gewesen ist, wo alles noch möglich war. In der unmittelbaren Zeit, im 89, das Jahr 89 oder sagen wir mal schon 88 oder sagen wir mal schon 87, also mit Gorbatschow und dem neuen Wind aus Moskau, haben die Kollegen in der Redaktion natürlich auch reagiert. Und wir haben immer überlegt, und im persönlichen Gespräch, es waren ja dort sehr kluge Leute, wirklich, also im persönlichen Gespräch ging es immer darum, was muss bei uns anders werden und wann wird es anders und wie wird es anders. Und die Sehnsucht, dass es anders wird, die war sehr groß. Aber niemand hat natürlich an eine Vereinigung mit der anderen Seite, mit dem kapitalistischen Deutschland gedacht. Niemand. Also es ging immer nur darum, wie kann man das Leben in der DDR anders, freier machen. Wir haben gedacht, wir brauchen die Meinungsfreiheit. Die Reisefreiheit, ja, das ist nicht so wichtig gewesen für mich persönlich, aber die Meinungsfreiheit, ne? Und die Offenheit für andere Ideen, für einfach die Offenheit, die geistige Offenheit. Das war eigentlich das, wonach ich mich gesehnt habe. Ja, damit, als Erich Honecker aus dem Politbüro abgewählt wurde, ja, mit Erich Honecker gingen andere gleich mit. Also ging auch der Sekretär des Politbüros für Agitation und Propaganda, Joachim Herrmann. Das war der oberste Herr über uns. Und der ging dann auch. Und unser Chefredakteur ging sofort, meldete sich sofort krank. Und also war plötzlich ein Raum vorhanden, wo zwar noch die übrigen Mitglieder der Leitung da waren, aber diese wussten auch schon, dass sich sehr viel ändern würde. Und es war schon viel freier. Und im Laufe des nächsten Jahres ging es auch darum, wer von den einzigen Abteilungsleitern und Mitgliedern des Redaktionskollegiums noch das Vertrauen der Redaktion genießt. Da gab es eine Vertrauensabstimmung über einzelne Leute in der Redaktion. Alle Zeitungen sparten ein. Es war ja das Problem, dass die Zeitungen die waren ja staatlich finanziert. Kann man sich auch gar nicht vorstellen, dass die brauchten auch keine Anzeigen, weil die kriegten das Geld ja von oben. Und die Post beförderte die Zeitung ohne irgendwelche Vertriebskosten. Das war eine völlig andere Struktur. Und natürlich gab es in allen Zeitungen auch sogenannte Planstellen. Also man konnte da nicht nach Lust und Laune Leute einstellen, sondern es gab immer nur eine bestimmte Zahl, die man hatte. Aber es war nicht so, dass es eine finanzielle Knappheit gab. Und diese finanzielle Knappheit ist ja dann mit der Einführung der D-Mark sehr schnell eingetreten. Die Zeitungen haben sofort diese Finanzierung durch den Staat verloren und mussten sich irgendwie selber tragen. Und das konnten viele gar nicht. Und das Allerschlimmste, will ich mal sagen, was für mich mit der deutschen Vereinigung, die eigentlich ja ein Beitritt gewesen ist, verbunden ist, das sind die Entlassungen, die im ND stattgefunden haben. Also das ist eine Schuld, ja, gegenüber konkreten Menschen, die damals nicht abzuwenden war, weil es wurde entlassen und es wurden entlassen Leute, die zuerst die ganz Alten, die in Führungspositionen waren, die kamen gleich in eine gute Rente, da habe ich mir keine Gedanken gemacht. Aber dann, in der zweiten Welle, wurde es schon schwieriger. Da wurden auch Leute entlassen, Beispiel bei uns in der Abteilung Kultur, ein Kollege, der die DDR-Literatur gemacht hatte, ja, irgendein Artikel, der aus Rücksicht, aus Zensurgründen da nicht so war, wie er ihn selber gerne gehabt hätte, kann dann schon der Anlass sein, dass man sagt, nee, mit dem können wir nicht mehr arbeiten. Und durch diese Entlassung sind Leute wirklich ins Nichts gefallen. Also die haben dann auch nicht wieder eine Anstellung gefunden und
es gab natürlich dann auch, die fielen dann ins Arbeitslosengeld, in die Umschulungsschleifen. Es war eine Zeit, die für viele Menschen mit großen Ängsten verbunden war. Und das war eigentlich sehr, sehr schlimm.